Ich muss mich bereit machen für eine Reitstunde. Spezifisch für eine Springstunde. Was immer bedeutet, dass ich gestresst bin. Weil ich kann das nicht. And one thing about me, I hate doing things I am not good at. Fuck this shit. Heute gibt es All Black mit dieser Schabracke. Weil es eine Springstunde ist, lege ich noch eine Airbag-Weste an. Ich frage mich übrigens auch immer wieder, wieso ich mir das genau antue. Es ist fucking teuer. Und meistens wirst du halt einfach nur so zusammengeschissen, eine halbe Stunde oder eine Stunde lang. Ich schwöre euch, ich habe schon mal 120 Stutz in der Stunde gezahlt, um einfach straight zusammengeschissen zu werden. Ich muss mich vor allem jetzt mental eigentlich auf meine Performance vorbereiten, weil ich bin immer aus Unterhaltungsgründen in diesen Reitstunden. Das ist ein paar Ausschnitte von meinem letzten YouTube-Video. Ja, übrigens, ich habe so einen Produktivitäts-Lifehack. Also, schau, da ist mein Putzzeug drin und ich tue halt immer nur eins nach dem anderen nehmen, oder? Dann komme ich so und wäre so, oh, jetzt brauche ich die nächste Bürste. Ja, Richi! Ich hab gesagt, du sollst dich gut haben!